Netzwerk A2, Kapitel 9, Zusammenleben Der Bauernhof, die Bauernhöfe, Farm, bewohnt, Inhabited. Die Breite, die Breiten, Width, Breadth. Das Dach, die Dächer, Roof. Das Dorf, die Dörfer, Small Town, Village. Der Einwohner, die Einwohner, Inhabitant, Entfernt, Distantly. Die Ferienwohnung, die Ferienwohnungen, Vacation Home. Die Fläche, die Flächen, Area. Das Gebäude, die Gebäude, Building, Genial. Ingeniously, hier Impressive. Das Hausboot, die Hausboote, Houseboat. Die Insel, die Inseln, Island. Intensiv, Intensly, Intensively. Die Kauffrau, die Kauffrauen, Businesswoman. Der Keller, die Keller, Basement. Die Länge, die Längen, Length. Die Luft, meist Singular. Die Luft ist frisch und sauber. Air, the air is fresh and clean. Der Quadratmeter, die Quadratmeter, Square Meter. Schaukeln, to rock, Sway. Die Seehöhe, Singular, Above Sea Level. Spiegeln, to mirror, Reflect. Das Ufer, die Ufer, Shore. Die Wolke, die Wolken, Cloud. Die Wohnform, die Wohnformen, Form of Housing. Der Stadtrand, die Stadtränder, City Limit. Der Strand, die Strände, Beach. Die lieben Nachbarn, bisher, until now. Leise, quiet, abstellen. Ich stelle mein Fahrrad im Hof ab. To park, to park, I park my bicycle in the courtyard. Bellen, to bark. Die Haustür, die Haustüren, Front Door. Der Eingang, die Eingänge, Entrance. Das Rad, die Räder, Bike. Der Rauch, Singular, Smoke. Stinken, Stinkt, Hat gestunken, To stink. Das Treppenhaus, die Treppenhäuser. Stairwell, Stairway. Der Wortschatz, Singular, Vocabulary. Eng, Narrow. Das Feuer, die Feuer, Fire. Die Feuerwehr, die Feuerwehren. Fire Department. Der Kinderwagen, die Kinderwagen oder die Kinderwagen. Baby Carriage, Pram. Der Müll, Singular, Trash. Die Mülltonne, die Mülltonnen. Trashcan. Trocken, Dry. Einlenken, To give in, back down. Na gut, Na gut, ist nicht so schlimm. Alright, alright, it's not so bad. Na ja, na ja, wenn das so ist, dann akzeptiere ich das. Oh well, oh well, oh well, if that's how it is, I'll accept it. In Ordnung, Singular. Das ist schon in Ordnung. Here, alright. That's alright. Die Konflikt, die Konfliktsituation, die Konfliktsituationen. Konfliktsituation. Die Nachbarschaft. Gute Nachbarschaft. Annehmen. Nimmt an, hat angenommen. To accept. Ausräumen. To empty out. Der, kleine, die kleine, die kleinen. Little one. Die Nachbarschaft. Die Nachbarschaften. Neighborhood. Neighbors. Die Bitte. Die bitten. Request. Please. Der Briefkasten. Die Briefkästen. Mailbox. Füttern. To feed. Der Gefallen. Die Gefallen. Kannst du mir einen Gefallen tun und heute Abend meine Katze füttern? Favor. Can you do me a favor and feed my cat this evening? Gießen. Gießt. Hat gegossen. To pour. Water. Die Katze. Die Katzen. Cat. Leeren. To empty. Das Päckchen. Die Päckchen. Package. Der Kursteilnehmer. Die Kursteilnehmer. Kurs. Participant. Aufschlagen. Schlägt auf. Hat aufgeschlagen. Schlagen Sie bitte das Buch auf. Here to open a book. Please open the book. Der Bleistift. Die Bleistifte. Die Bleistifte. Pencil. Meine erste Woche. Abmelden. To log off. Sign off. Check out. Einziehen. Zieht ein. Ist eingezogen. To move in. Der Umzugswagen. Die Umzugswagen. Oder die Umzugswagen. Moving truck. Das Apartment. Die Apartments. Apartment. Elektrisch. Electrically. Erlauben. To allow. Gehören. To belong. Möbliert. Möbliert. Furnished. Der Strom. Singular. Electricity. Vermieten. To rent out. Die Wand. Die Wände. Wall. Als. Als ich noch in Freiburg war, habe ich meinen Umzug gut vorbereitet. As. When. When I was still in Freiburg, I prepared well for my move. Auskennen. Sich. Sich mit etwas auskennen. Kennt sich aus. Hat sich ausgekannt. To know about. Be familiar with. Etwas. Auf dem Dorf ist alles etwas kleiner als in der Stadt. Somewhat. Something. In the village. Everything is somewhat smaller than in the city. Faxen. To fax. Immer wenn. Whenever. Kaum. Barely. Kündigen. To resign. Quit. Der Umzug. Die Umzüge. Move. Unterhalten. Sich. Sich unterhalten. Unterhält sich. Hat sich unterhalten. To converse. Verirren. Verirren. Sich verirren. To become lost. Versprechen. Verspricht. Hat versprochen. To promise. Das WG essen. Die WG essen. Housing cooperative meal. Wohl fühlen. Wohl fühlen. Sich wohl fühlen. To feel well. Der Mitstudent. Die Mitstudenten. Fellow student. Der Rückweg. Die Rückwege. Return trip. Einmalig. Unique. Singular. Die Spracherfahrung. Die Spracherfahrungen. Foreign language experience. Die Cousine. Die Cousinen. Cousin. Female. Ebenfalls. Also. Likewise. Die Abreise. Singular. Departure. Die Deutschen und ihre Haustiere. Das Kätzchen. Die Kätzchen. Kitten. Die Besitzerin. Die Besitzerinnen. Owner. Female. Das Meerschweinchen. Die Meerschweinchen. Guineer Pig. Der Nymphensittich. Die Nymphensittiche. Cockatiel. Pflegeleicht. Easy to care for. Die Schildkröte. Die Schildkröten. Turtle. Das Tierheim. Die Tierheime. Animal Shelter. Das Zuhause. Meist Singular. Home. Ausgeben. Gibt aus. Hat ausgegeben. To spend. Give away. Der Bär. Die Bären. Beer. Das Bärchen. Die Bärchen. Beer Cup. Der Hase. Die Hasen. Rabbit. Das Haustier. Die Haustiere. Pet. Der Kosename. Die Kosenamen. Pet Name. Das Mäuschen. Die Mäuschen. Hier Sweetie. Mausi. Ohne Artikel. Hier Sweetie. Das Schwein. Die Schweine. Pig. Der Tiername. Die Tiernamen. Animal Name. Das Futter. Die Futter. Feed. Der Haushalt. Die Haushalte. Household. Die Lebenssituation. Die Lebenssituationen. Living Situation. Modisch. Passionable. Die Ratte. Die Ratten. Red. Der Tierarzt. Die Tierärzte. Die Tierärzte. Veterinarian. Der Vogel. Die Vögel. Bird. Das Lieblingstier. Die Lieblingstiere. Favorite Animal. Tiergeschichten. Das Erdhörnchen. Die Erdhörnchen. Die Erdhörnchen. Gopher. Die Fotomontage. Die Fotomontagen. Fotomontage. Composite Photograph. Hineinschauen. To look into. Die Kamera. Die Kameras. Kamera. Der Selbstauslöser. Die Selbstauslöser. Self-Timer. Springen. Springt. Ist gesprungen. Das Erdhörnchen ist einfach vor die Kamera gesprungen. To jump. The golfer just jumped in front of the camera. Der Stein. Die Steine. Rock. Zufällig. Coincidentally. Der Stil. Die Stile. Style. Unterschiedlich. Differently. Aufziehen. Zieht auf. Hat aufgezogen. To raise. Die Ente. Die Enten. Duck. Das Küken. Die Küken. Chick. Der Polizist. Die Polizisten. Police Officer. Der Schwan. Die Schwäne. Swen. Das Schweinchen. Die Schweinchen. Piglet. Die Tiergeschichte. Die Tiergeschichten. Animal Story. Der Tiger. Die Tiger. Tiger. Überqueren. To cross. Verliebt. In love. Verbessern. To improve. Die Kuh. Die Kühe. Kau. Das Spiegelbild. Die Spiegelbilder. Reflection. Mirror Image. Die Terrassentür. Die Terrassentüren. Pace your door. Terrace door. Der Zaun. Die Zäune. Fence. Die lassen. Dieる Jesus. Die Liner. Der Daun. wins. Die Ler. Die Lage. Die Pläne. verd鹿an.